Bravissimo! Jimmy! Lotti! Ah, da sind ihr. Ich habe euch gesucht. Wow, schöne Zeichnung, Jimmy. Deine Bilder sind voller Fantasie, Lotti. Mega cool. Ha, mein Schnauz sieht sehr gross aus. Vielleicht sollte ich ihn ja wachsen lassen. Was hast du gesagt, Paps? Nicht, nicht. Ich will, dass ihr mit mir zu den Gorillas kommt. Ich habe nämlich eine sehr, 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 sehr gute Nachricht für Sie. Hm? Komm, Lotti. Super! Kommt! Guten Morgen, George, Mama Nalu, Baby Lu und Morgen Mossi. Wie geht's euch? Super. Das freut mich. Und es geht euch jetzt dann allen noch sehr viel besser. Wir haben ein neues Regenwaldgehege gebaut. Extra nur für euch. Das heisst, ihr dürft zügeln. Und zwar jetzt gerade auf der Stelle. Ha, bravissimo! Was ist denn los? Das ist doch eine tolle Sache. Ihr wollt nicht zügeln? Aber es ist ein Regenwaldgehege. Hm? Ihr wollt lieber da bleiben. Aber da ist es doch viel zu eng für euch. Ich weiss, dass es Gorillas gern heimelig haben, aber doch nicht so heimelig, oder? Ihr stolpert euch ja über die Füße. Ich kann's. Ihr könnt's euch erst vorstellen, wenn ihr's gesehen habt. Da durch, los geht's. Zum Regenbogenkick einfach mir nach. Kommt, güchselt rein. Es kostet gar nichts. Oh, okay, also. Schaut, ich lasse die Tür einfach offen und ihr güchselt rein, wenn ihr wollt. Halt ohne mich. Und die Familie Peak kann es kaum erwarten, dass die Gorillas in ihr Regenbogenwaldgehege übersiedeln. Paps, ich glaube, so wird das nichts mehr mit einem anderen Weg finden. Sonst haben wir ein Problem. Nun nicht so schnell aufgeben, Jimmy. Die List klappt. Die Gorilla-Familie nähert sich dem Durchgang vorsichtig an. Potzwolken! Die sind ja bockiger als eine ganze Widerherde. Macht die Türen wieder auf. Es ist nicht lustig, George. Gut, dann hole ich jetzt den Ersatzschlüssel. Das geht ewig. Können wir dir noch mal etwas zeichnen? Ich kann's! Du, Lotti, ich weiss ganz genau, was wir jetzt machen. Einer von denen müsste richtig sein. Putzwolken! Hoho, ihr könnt schon lachen, aber ihr wisst nicht, was ich da han. Mit dem Haarspengeli vom Lotti bringe ich jedes Schloss auf. Ich weiss es, weil's der Jimmy mal auf YouTube gesehen hat. Man fummelt das ins Schloss, man gewackelt ein bisschen umeinander. Ein bisschen links, ein bisschen rechts, rauf, runter und dann. Es ist offen! Ah. Hä? Ihr könnt schon lachen, aber ich probiere es einfach nochmal. Hä? Hm? Krutte, Krötli. So, fertig jetzt. Wo gehst du hin? Ich hole die Zange zum Schloss knacken. Wow, schöne Zeichnung. Wirklich schön. Die George hast du super getroffen. Also, muss sie aber auch. Und der Lou ist. Wollt ihr meine Zeichnung sehen? Da isch d Mama na Lou ab em Riizeili ghet. Das isch de Lou as Neugebornigs. Und da spielt Mossi Versteckis. Und da brüllsch du din Morgegruess. Ihr habt mega viel erlebt in dem Gehäg, gellet? Wollt ihr dem Lotti seine Zeichnung auch noch sehen? Das neue Haus! Da drauf seht ihr jetzt die ganze Familie im neuen Gehäg. Dort wird's im Fall auch richtig cool. Siehst du, es klappt. Lotti, Jimmy, unglaublich! Ihr habt's geschafft! Bravissimo! Ich glaube, es gefällt ihnen. Ich glaube, es gefällt ihnen sehr. Alles tippitoppi paletti.